Neues Album von Milo. Silver Linings heißt es. 2006 hat er ja sein erstes Album rausgebracht und seitdem hat sich da viel getan. I didn't really feel like I wanted to repeat anything that I've done already on those albums. Ich wollte nicht exakt das gleiche machen wie auf den bisherigen Platten und deshalb habe ich in den letzten zwei Jahren versucht, neue Elemente zu entdecken und ich hoffe mal, dass die Leute das auch hören werden. Also, dass sie zwar schon einen bekannten Sound hören, weil das bin ja immer noch ich, es ist immer noch der gleiche Stil, aber ich habe wirklich mal versucht, den Sound ein bisschen aufzupeppen. The same style of music, but I really tried hard to update my sound. Vier Alben hat Milo inzwischen gemacht und er mag das Solo-Dasein. Tomorrow when I see them shy. I sometimes wrote songs with other singer-songwriters. Ich habe schon Songs gemeinsam mit anderen Musikern auch geschrieben und wenn ich mir vorstelle, ich wäre in einer richtigen Band, dann schreibst du ja Songs immer für diese Band, für diese Formation. Das ist auch toll, weil dann ja alle gemeinsam Ideen haben. Es hat aber auch als Solokünstler viele Vorteile. Du bist flexibler, du kannst eine Tour mit 4 oder 8 Stringplayern machen, zum Beispiel auch mal mit Violine oder Cello. Ich könnte das ja auch mal mit einem Chor vielleicht. Ich bin da einfach nicht so fest in einer Formation dann drin. Even perform with the choir. I'm not limited to the regular band configuration. Come over here, you got me saying ayo. I'm tired of using technology. Ich will einfach, wenn die Leute am Ende des Abends aus der Show rausgehen, dass sie denken, wow, das war was komplett anderes als beim letzten Mal. We must be crazy, you're so beautiful, life is hasty. Just like me and you, all these strangers working in the